Ausgang ist sowas von out. Ihr geht jetzt mit eurer Mädelsgang oder Jungsgang, ist mir kein egal, wandern. Und ich beweise jetzt, wieso. Wir gehen nämlich auf eine Bachtel, gefühlt die einfachste Wanderung von Zürich aus. Und ja, Zürich hat auch Berge und Natur, Leute. Wir sind zuerst von Zürich bis auf Gibswil gefahren, dann schon etwa 1,5 Stunden bis auf eine Bachtel angeschrieben. Dort hat es nämlich ein Restaurant. Aber eigentlich weiss man ja als Bünzli Schweizerin, dass man nie auf so Restaurants hoffen beim Wandern. Aber das sehen wir nachher. Mein erster Beweis, wieso sich die Wanderung mega lohnt, ist, wir haben ganz viele Tiere gespottet. Und dort habe ich noch Angst gehabt, dass das Dromedar oder Alpaka mich anspuckt. Dann sehen wir endlich, wie langsam geht. Ich hasse die Wegweiser ohne Zeitbeschreibung, Alter. Nach dem Wetter habe ich dann nicht mögen, aber zum Glück gibt es ja unterwegs immer Bäume und von denen kann man Energie tanken. Ja, was ist das da für ein cringe Calvin Flex? Salme, lauf mal weiter jetzt. Ein weiterer Beweis, wieso ihr das machen solltet, das hat ganz viel, ja, Pferdescheiße am Boden. Und immer wenn man denkt, das geht nicht mehr, kommt am Schluss noch so ein Stutz daher. Sag mit meinem Papi bin ich ja immer raufgesäckelt, ganz schlimme Nahtoderfahrung. Aber hey, ihr habt Arsch trainiert und das ist ein Beweis, dass ihr das machen solltet, weil man fühlt sich richtig gut, weil wir haben es geschafft. Woo! Ja, da haben wir noch nicht gewusst, dass unser Resti geschlossen ist. Ja, richtig Losties, Alter, wieso wie die Kuh habe ich mich gefühlt. Das ist einfach typisch uns. Wir haben nicht genau geschaut, ob das offen hat oder nicht. Zum Glück hat es unten noch ein Resti gehabt, aber jetzt wäre es richtig ein cooler Resti safe wieder offen. Also es lohnt sich eigentlich, weil der Bachtel ist wirklich cool. Wenn es nicht so kein Wetter gewesen wäre. Scheiß auf Wetter, man kann auch sonst Spass haben. Bevor das nächste Mal sagt, ich weiß nicht, was machen am Wochenende. Geht wandern, Kollegen.